Herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash, zeitlose Let's Plays, und wir dürften uns schon wieder eine nächste Welt anschauen natürlich, und zwar Spitzhacken Archäologie. Okay. Speziell dran. Schade. Ich hätte sicher gedacht, dass da noch ein Kristall dahinter wäre, aber in dem Fall nicht. Kommt der wieder oder ist der weg? Wasser immer noch. Okay, der erste hätten wir mal gefunden. Der kommt nicht wieder, schade. Jetzt ist die Frage, schaffen wir ja im Durchlauf alle? In dem Fall kann es so sein, eher nein. Könnte sein, dass da noch etwas versteckt ist. Oder dass da noch etwas versteckt ist. Wir ja da nicht hinterher kommen. Das ist der können wir, glaube ich, schon mal nicht mehr annetzen. Schade. Sachen hinten versteckt, hä? Lampe hängt wir nicht so gern da. Typen. Ja, in dem Fall müssen wir nochmal durch. Ein Kristall haben wir sicher nicht gefunden. Keine Blöcke zerstört. Das kannst du auch noch machen, wenn du alle Kristalle schon gefunden hast. He? Oh nein! So, dann hätten wir das eigentlich soweit erledigt. Machen wir da am schnellsten aus dem Verführschein. Wenn ihr da die Folge nicht unnötig in die Länge ziehen. So, dann wäre noch der Pixel tot. Und Zusatzwelt, hä? Machen wir Zusatzwelt zuerst noch. Ach! So, die hätten wir noch gerne gemacht einmal. Oh nein, das ist eins zu weit. Dürfen wir noch nicht ran. Wir müssten da noch den Pixel Toad suchen. He? Das könnte noch mühsam werden. He? Da. Der ganze Block. Oh ne, gehört immer noch nicht. Also, wenn er da hinten wäre, würde man hören. Und wenn er da unten wäre. Das hören wir auch nicht. Oh, ich bin doch nicht schnell runter, hä? Aber gehört man immer noch nicht. Mal schauen, da irgendwo muss er ja sein. Aber gehört haben wir bis jetzt noch nicht, also. Da haben wir nichts gehört zuerst mal. Ja, ich glaube, ich weiß, wo er ist. Ich glaube, im Wasser oben dran, ganz am Anfang. Fertig. Tut mir leid, dass es so lang gegangen ist, aber der ist gut versteckt gewesen. Somit wäre es das schon wieder gewesen von dieser Folge. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr doch ein Like oder ein Abo da. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.